Hallo, heute ist wohl Sonntag, der 23. Juli 2022. Das hier Goat Rocks Wilderness. Die Gegend ist ganz schön, aber hier liegt noch ziemlich viel Schnee, wie man sieht. Ich bin jetzt unterwegs nach White Pass. Das ist kein Ort, da steht vielmehr wieder wahrscheinlich ein Häuschen mit einem kleinen Laden. Da gibt es eine Waschmaschine und da soll es auch Duschen geben. Ich weiß gar nicht, wann ich das letzte Mal geduscht habe, ist schon eine Weile her. Ich glaube, ich sehe auch so aus. Und gut, dass es noch kein Geruchsfernsehen gibt. Ja, aber dafür ist es schön hier. Habe jetzt noch ungefähr 370 Meilen vor mir bis nach Kanada. Und bin jetzt hier in der Gegend. Das ist ganz nett hier. Blöderweise, sage ich das jetzt oder nicht? Eigentlich will ich es ja vergessen. Blöderweise bin ich gestern auf meine Sonnenbrille getreten und musste jetzt hier durch den ganzen Schnee ohne die Sonnenbrille, also eine gute Gletscherbrille von Julbo war. Also ist sie immer noch, da ist nur ein Bügel abgebrochen. Das kann man nicht mehr reparieren. Die hatte ich mir in Kennedy Meadows Süd gekauft. Also vor 2 Monaten oder sowas, keine Ahnung. Ja, die ist mir richtig ans Herz gewachsen. Also ich dachte wirklich, die ist richtig schön dann auch für spätere Bergtouren und so. Die war richtig gut. Also so eine schöne weiße Sonnenbrille mit verspiegelten Gläsern. Herrlich. Ja, jetzt muss ich mal gucken, ob ich die gleiche nochmal finde. Ja, ist wie es ist. Deswegen muss ich hier ohne Sonnenbrille rumrennen. Jetzt geht es da gleich nochmal bergauf, bevor es bergab geht. Also da hinten, hinter mir, geht es nochmal hoch. Keine Ahnung, wie hoch das hier ist. Müsste so, weiß nicht, um die 3000 Meter sein. Vielleicht ein bisschen weniger. Und von da hinten komme ich. Da der große Berg hier hinter mir müsste Mount Adams sein. Mount Adams. Dann ist hier irgendwie Mount Rainier noch in der Nähe. Also ich bin immer so umgeben von 3 großen Bergen. Ganz schön. Und dann hier unten diese schönen tiefen grünen Wälder. Da geht es dann nachher rein. Ja. Ja, das war's für heute. Auf Wiedersehen. Hallo, heute ist der 23. Juli 2022. Bin hier noch auf dem PCT unterwegs, wie man sieht, also ja. In Washington State. Richtig schön hier, also es ist jetzt hier eine Gegend, die heißt Goat Rocks Wilderness. Und hier liegt noch relativ viel Schnee und auch die Mücken sind relativ zahlreich vertreten. Ja, richtig schön hier. Sonntag ist heute und wenn ich gut bin, bin ich in 3 Wochen hier mit dem PCT durch. Ja, das war eine krasse Zeit hier.
da hinten, weiß gar nicht, Mount Adams, ja, Mount Adams ist es da hinten. Bären habe ich hier noch keine gesehen, leider. Würde mich aber freuen. Mache hier gerade eine kleine Pause, habe mir Wasser, also das ist Wasser aus dem Bach, der von den Bergen kommt, aber natürlich sieht es nicht so aus, natürlich, sondern das ist klar. Da sind nur Elektrolyte drin. Das ist so das tägliche Geschäft hier, Wasser irgendwie aus irgendeinem Fluss zu bekommen, abzuschöpfen. Das mache ich meistens mit so einer großen Wasserblase. 3 Liter passen da rein und dann wird erstmal gefiltert. Das dauert eine Weile. Oh, die Mücken. Das ist echt krass. Man setzt sich hin oder bleibt stehen und 30 Sekunden später sind hier 2000 Mücken um einen herum. Also ich bin durchlöchert quasi von Mückenstichen. Ja, ist mir mittlerweile egal, ist nur beim Zustechen relativ unangenehm und danach juckt es auch wie Sau. Naja, ja, jedenfalls Wasserfiltern ist so ein Ding und dann kommt da immer für den Weg, kommen da immer Elektrolyte rein. Da gibt es unterschiedliche Sorten. Gibt richtig gute, die kosten aber auch $25 pro 10 Stück. Naja, und dann gibt es diese Tabletten, die sind auch ganz okay. Da kostet ein Röhrchen so $10. Wenn man gut ist, kriegt man es auch für 7. Ja, naja, und so sieht hier mein Pausenraum aus. Ja, also Rucksack. Da sind so ein paar, wenn man das sieht, ja, so ein paar Socken dran. Weil hier der Schultergurt, wie man das sieht, der ist komplett, also das ist eigentlich nur noch das harte Ding hier in der Mitte und das, was hier polstern soll, das ist eigentlich, das hat keine Funktion mehr, sodass mir das komplett in die Schultern einschneidet. Schon seit Wochen. Ja, sodass die Pausen auch immer ganz gut sind, um die Schultern zu entlasten. Naja, ja, so hat man hier so seine kleinen Wehwehchen auf dem Trail. Insgesamt ist aber von der Gegend her, von der Landschaft richtig schön. Ich glaube, ich werde das erst so richtig verarbeiten können. Mann, wenn ich wieder zu Hause bin. Ja, weil hier hat man echt so der Tagesablauf, ja, hat man echt so zu tun den ganzen Tag. Der Tagesablauf ist geprägt von Aufstehen, im Zelt aufwachen. Wenn nicht Cowboy-Camping irgendwo angesagt ist, dann ist es ein bisschen reduzierter. Aber man wacht im Zelt auf, dann irgendwie halbwegs mal wach werden. Und dann geht's dran, das ganze Gerümpel wieder in den Rucksack reinzubekommen. Also das ist, ja, der sieht relativ, naja, sieht ja klein aus, weiß ich nicht. Aber da ist relativ viel drin. Ja, das muss man alles wieder in einer bestimmten Systematik in den Rucksack reinkriegen, damit A, alles reinpasst und B, der hat auch keinen Rahmen oder so, der Rucksack, sondern man muss es so packen, dass man da dann auch komfortabel mitlaufen kann, ohne dass irgendwas, einem im Rücken drückt. Das ist echt krass hier mit den Mücken. Ja, obwohl hier ist viel Schnee, aber kein Bach oder kein Wasser so in der Nähe. Aber gut, das reicht ja schon, wenn da die Wiesen hier, also auf den Wiesen da unten, ja, da werden die auch brüten können. Naja, ja, alles zusammenräumen. Dann gibt es Oatmeal. Also ich gönne mir den Luxus, das immer warm zu machen. Heißt 400 Milliliter Wasser kochen, dann 3 Tütchen Oatmeal reindrücken, umrühren, stehen lassen. Heute habe ich mir sogar noch den Luxus gegönnt, mir nebenbei noch einen Kaffee zu machen, so Instant-Kaffee. Ja, dann frühstücken, Kaffee trinken, alles zusammenpacken, loslaufen und dann habe ich mir angewöhnt, immer jetzt so nach einer Stunde ungefähr, also jetzt nach der ersten Stunde eine Pause zu machen, damit die Schulter ein bisschen sich erholen kann und habe dann auch gemerkt, dass danach dass es dann besser läuft. Manometer. Ja, dann wird halbwegs durchgelaufen. Zwischendurch immer mal ein paar Riegel verputzen. Ja, 14 Uhr frühestens ist so Mittagszeit.
weil ich laufe auch relativ spät los. Also heute war es nach 9. Ist aber voll okay. Keine Lust mehr irgendwie Druck zu machen oder so. Ja, 14 Uhr Mittag, da entweder oder an der Stelle, die irgendwie, wo es Wasser gibt. Das ist dann uhrzeitunabhängig. Ja, und gestern war ich bis 8:30 oder ja 8:30 bis 8:30 unterwegs. Das wird heute so ähnlich sein. Ich will heute nach White Pass kommen. Das sind insgesamt über 20 Meilen, also knapp 32, 34 Kilometer sowas. Ja, da gibt es aber einen kleinen Laden. Da kann man wohl sogar, da ist sogar eine Waschmaschine und Duschen soll es da geben. Also ich sehe auch, ein bisschen geschwitzt habe ich schon hier durch den Aufstieg. Rucksack sieht man, ja. Also das ist echt, besonders hier. Ist aber auch egal, weil darauf kommt es nicht an, hier gut auszusehen. Ja. Ja, nach White Pass, also ich denke, ich werde heute auch so gegen 8, halb 9 da ankommen. Und dann mal schauen, ob da der Laden noch auf hat. Wenn ja, gibt es was zu essen und eine Cola oder ein Bier. Und ansonsten werde ich da irgendwo zelten und morgen auf jeden Fall da frühstücken und wenn es geht, Wäsche waschen und duschen und aber mich beeilen, weil ich dann morgen nicht so lange mich da aufhalten will, relativ früh wieder los. Also sobald es geht, sobald ich da fertig bin. Manometer. Ja. Und dann geht's weiter. Dann sind es noch, sagen wir mal 20 Tage maximal oder so, die ich hier noch auf dem Weg bin. Ja, wird aber langsam Zeit, dass das vorbei ist. Also nicht, dass das alles hier nicht schön ist. Das kann man nicht abstreiten. So. Aber hierher zu kommen und über diese lange Zeit vor allem diese Strapazen hier durchzustehen, tatsächlich, das ist echt, das ist eine ganz große Nummer hier. Also, ich weiß nicht, das kann man sich, ich habe mir das vorher nicht so vorgestellt. Also, dass es so schön wird, aber nicht so vorgestellt, dass es jetzt so krass an die Substanz geht. Also das ist komplex, liegt an unterschiedlichen Faktoren. Einmal ist das Essen nicht so gut, also die Ernährung, die trägt ja auch dazu bei, dass man sich gut und fit und leistungsfähig fühlt. Wenn man den ganzen Tag morgens, also Oatmeal, dann Snickers oder irgendwelche Müsli-Riegel, mittags Rahmennudeln und abends Kartoffelpüree und das über 4 Monate. Plus vielleicht ein paar Pillen so nebenbei. Also ich habe so Vitaminpillen, Magnesiumpillen und sowas. Aber das ersetzt natürlich nicht eine vollwertige, gesunde Ernährung, sodass man auf Dauer dann wirklich abbaut, kann man da. Also das kann ich echt so sagen. Man baut hier so ein Stück weit ab, also gewichtsmäßig auf jeden Fall. Und hat echt damit zu tun, hier die Motivation und den Kampfgeist quasi aufrechtzuerhalten. Ja, also das ist nicht jeden Tag ein Kampf, aber es ist jeden Tag hart und jeden Tag geht es irgendwie auch an die, so in den letzten Wochen zumindest, an die körperliche und mentale Grenze, könnte man fast sagen. Also es hört sich jetzt schlimmer an, als es ist vielleicht, aber manchmal gibt es doch echt Momente, wenn es hier stundenlang bergauf geht und es nimmt kein Ende, dann kommt noch der Gedanke dazu, oh, das Ganze machst du jetzt hier noch 5 Wochen oder 2 Monate oder wann auch immer, zu welchem Zeitpunkt das war. Das ist echt krass, ja. Also da weiß ich zumindest die Annehmlichkeiten, den Komfort der Zivilisation, also von zu Hause, sehr, sehr, sehr zu schätzen. Ja, also da freue ich mich auch schon wieder drauf. Also sehr. Ja, jetzt habe ich hier 10 Minuten mir die Zeit vertrieben, mit mir selber gequatscht. Ist aber okay. Ich werde mal sehen, dass ich jetzt einen ½ Liter trinke und mich dann wieder auf den Weg mache und vor den Mücken wegrenne.
wollte es aber jetzt mal für mich selber mal festhalten, so wie der Alltag so ist, damit ich das dann in 20 Jahren nochmal sehen kann und wahrscheinlich aus dem Lachen nicht rauskomme, weil ich hier mit den Mücken kämpfe und irgendwie, keine Ahnung, sehr abgekämpft auch aussehe, wirke vielleicht, keine Ahnung. Ja, also, ja, so war das hier damals am 23. Juli 2022, Sonntag. Ja. Andere Leute sitzen jetzt wahrscheinlich beim Brunch irgendwo in der Bölsche Straße, lassen sich ihr Rührei schmecken, überlegen, ob sie noch einen dritten Kaffee trinken. Die Sonne scheint. Kleiner Spaziergang runter zum Müggelsee. Da gibt es dann noch eine Bratwurst vielleicht später. Ja. Abends wartet zu Hause die Dusche oder die Badewanne, der Tatort und ein Glas Wein. Ganz gemütlich. Herrlich. Ihr wisst nicht, wie gut ihr das habt. Ja, ich weiß es jetzt und ich hoffe, dass mir das lange bewusst bleibt. Ja, bin aber überzeugt davon, dass es so sein wird. Ja, das dazu. Auf Wiedersehen.
Hallo. Hier mal ein Video aus dem Zelt. Es ist 0:15 Uhr. Der 28. Donnerstag, der 28. Juli 2022. Bin hier auf dem PCT bei Meile 2342,6. Und wollte eigentlich vor 3 Stunden schon schlafen. Lag hier im Zelt, im Schlafsack. Ja, und beschäftige mich seit 3 Stunden damit, hier laut zu sein. Weil ganz offensichtlich ein Tier in der Nähe ist. Ich habe hier meine Tasse und den Löffel und mache damit richtig Lärm. Und hoffe, dass es hilft. Also ich schätze mal, ich werde heute nicht schlafen. Ich glaube vorhin, das war ein Bär. Ich lag ganz gemütlich auf dem Bauch, im Zelt, auf der Matte, im warmen Schlafsack. Nebenbei ein Radiotatort gehört und plötzlich höre ich's knacken. Aber schnell knacken. Und irgendwann dachte ich, oh, hier läuft wohl jemand auf mein Zelt zu. Und kurz vorm Zelt höre ich ein Schnaufen. Wie von einem Hund. Ein Schnaufen und ein Atmen. Wie von einem Hund. Nur halt 10-mal mächtiger. Also so, dass man dachte, oh, da ist ein größerer Körper dran als ein Hundekörper. Ja. Hab mich dann erstmal nicht gerührt, um den nicht zu erschrecken. Also der war neben meinem Zelt. Hab mich nicht gerührt, um den nicht zu erschrecken, und der ist dann auch von selbst irgendwie wieder abgehauen. Und
dann dachte ich mir, nee, so kannst du hier nicht schlafen. Wenn du hier nachts Besuch kriegst. Ja, und war dann draußen, hab den Essensbeutel, der draußen liegt, noch ein Stück weiter weg vom Zelt gepackt. Und hab dann auch draußen mit Stirnlampe und der Tasse ein bisschen Lärm gemacht. Und seitdem war zumindest niemand mehr an meinem Zelt. Aber ich höre es halt ab und zu noch knacken. Von, weiß ich nicht, geschätzt so 50 Meter Entfernung oder sowas. Ja, und jedes Mal, wenn es knackt, so wie jetzt gerade, mache ich Lärm. Und hoffe, dass das was bringt. Hatte auch schon überlegt, hier alles zusammenzubauen, mich anzuziehen. Also meine Hose habe ich schon angezogen. Ja, alles zusammenzupacken und weiterzulaufen. Aber ja, das ist 12:30. Müsste mit Stirnlampe laufen. Bin relativ müde. Ja, und die Wahrscheinlichkeit, dass es sich beim Laufen ändert, also ich müsste dann auch laufend beim Laufen ständig auf die Tasse hauen, um irgendwie keine Tiere plötzlich zu erschrecken. Wobei man mich ja hören würde. Ja, also ich werde mal schauen, wie lange das hier noch geht. Und vielleicht, wenn es um 2 oder so nicht besser wird, dann packe ich hier doch meinen Kram zusammen und laufe weiter. Also hier ist weit und breit nichts. Also 5 Meilen zurück müssten noch 2 andere sein. Und 5 Meilen nach vorne auf dem Weg soll irgendwie so eine Waldhütte stehen. Also so eine ganz, ganz einfache Holzhütte, die so vor Witterung schützen kann. Also wo man sich zurückziehen kann, wenn es regnet. 5 Meilen, da brauche ich 2 Stunden für ungefähr. Ja, das wäre dann so ein Ziel. Ja, mal schauen, was die Nacht noch so bringt hier.
kurz hinter Snoqualmie Pass in Washington. Hier der abgemagerte Stock da, das mit der Mütze, das bin nicht ich, sondern eine Vogelscheuche. Auch keine Vogelscheuche, sondern einfach nur eine Hutablage, eine Halka-Hutablage von mir erfunden heute. Genauso heute einen erfinderischen Tag. Meine Wäscheleine, ist keine Wäscheleine, sondern ein Wäsche-Trekkingstock. Das Ding ist klitschnass hier. Ja. Und hier werde ich gleich mein Zelt aufschlagen. Ist jetzt 19:57 Uhr. Ich zeige mich jetzt nicht, weil ich hier oben ohne rumrenne. Das würde sonst für Aufsehen sorgen. Das machen wir jetzt nicht. Mein Rucksack und 2 Upgrades, die ich mir in den letzten Tagen, also das eine Upgrade, das ist schon etwas älter, das habe ich mir vor 2 Wochen zugelegt. Das ist mein neues Haarspray. Ach nee, das ist ja was gegen Mücken. Leider nur 40% DEET, aber dafür eine große Flasche, also so groß wie eine Haarsprayflasche mit 25% extra. Richtig gut, damit habe ich mich gerade eingenebelt. Auch den Oberkörper, man hat es gerade pfeifen hören, auch den Oberkörper, sonst könnte ich jetzt hier nicht oben ohne rumlaufen und mein Hoodie an meinem Wäsche-Trekkingstock trocknen lassen. Wäre jetzt schon durchgestochen. Das hat gerade gepfiffen. Ich glaube, das müsste jemand anders sein, der weiter unten noch ist. Also da geht es runter, habe mich hochgearbeitet. Morgen früh geht es in die Richtung weiter. Kommt von da, man arbeitet sich so zickzackmäßig hoch. Und das Pfeifen, das kam daher, da kommen wir auch schon zu meinem zweiten Upgrade, was ich mir heute besorgt habe, aufgrund einer interessanten Erfahrung aus der vorletzten Nacht. Das ist dieses wunderschöne Gerät. Das wäre in Deutschland eine Waffe, gilt hier in einigen Bundesstaaten auch als Waffe. Allerdings ist das was, um Bären abzuwehren. Bärspray mit einer schönen Sicherung. Hier, das Ding muss man entfernen, dann kann man da den Abzug runterdrücken und dann kommt hier draus 20 Meter langer Strahl mit CS-Gas, also nicht normalem CS-Gas, sondern CS-Gas, was Bären abhalten soll. In dieser wunderschönen Halterung wird es geliefert. Man kann sich das hier an den Gürtel machen. Passt auch, glaube ich, für zu Hause. Kann man sich das an den Gürtel machen und da passt dann auch eine Dose Red Bull rein, glaube ich. Weil das Zeug, das darf ich auch nicht mit nach Deutschland importieren, weil es ja eine Waffe ist. Ja, das, wie man hier lesen kann, das funktioniert mit allen Bärenarten. Auf alle Bärenarten kann man es anwenden und ja, ist dafür gemacht, Bären abzuwehren, die Menschen attackieren. Ja, also ich hatte jetzt nicht so eine Erfahrung, dass mich ein Bär attackiert hat, weil ich, glaube ich, richtig reagiert habe in der Situation, aber es hätte dazu kommen können. Also der Bärenkopf und mein Kopf waren geschätzt 50 bis 60 Zentimeter voneinander entfernt. Uns hat Mücke verschluckt. Uns hat lediglich meine Zeltwand voneinander getrennt. Und der Bär ist nicht auf mich aufmerksam geworden, weil ich mich sehr still verhalten habe. Ja, also man sagt ja allgemein soll man sich, wenn man sich im Bärengebiet im Wald befindet, soll man sich laut fortbewegen und Bären dann schon von Weitem zu verstehen geben, oh, da kommt jetzt ein Mensch. Bären sind ja in der Regel scheu.
und wollen eigentlich nichts mit Menschen zu tun haben, sagen dann von sich selber, ach nö, lass mal, ich gehe lieber. Das machen die dann auch, also man muss gar nicht mal so laut sein, weil die haben gute Ohren. Die hören einen also schon von Weitem und machen sich dann aus dem Staub. Allerdings, was man nicht machen sollte, ist, wenn man einen Bären erschreckt, der nicht mit einem rechnet. Dann kann man davon ausgehen, dass sich der Bär angegriffen fühlt. So wie man, wenn man auch Menschen erschreckt, dann ja, schlagen ja plötzlich auch Menschen um sich, die man in der Nähe hat oder so, oder hinter denen man plötzlich auftaucht und die sich dann erschrecken. Die neigen dann zu unreflektierten Reaktionen oder unüberlegten Reaktionen aus dem Impuls heraus, und das ist bei Bären nicht anders. Also ja, hätte ich dem Bären aus meinem Zelt heraus zu verstehen gegeben, plötzlich, oh, da ist ja noch jemand drin auf der Entfernung, dann glaube ich, hätte der das Zelt nicht stehen lassen und hätte sich auch gegen mich zur Wehr gesetzt, was unangenehm hätte werden können für den Bären. Ja, also der würde dann jetzt wahrscheinlich noch beim Zahnarzt sitzen, während ich jetzt hier weiterlaufe. Schauen wir mal, was sind denn das hier? Ah, schade. Ja, aber zu seinem Glück ist es nicht passiert, habe mich richtig verhalten und dachte mir dann danach, ja, es wäre doch schön, wenn ich jetzt nicht nur mein 3 cm Schweizer Taschenmesser im Mini-Format dabei gehabt hätte oder einen Wanderstock, sondern auch was Effektiveres, und habe mir dann heute am Snoqualmie Pass an der Tankstelle, gibt es die Dinger hier, für schlappe $55 dieses wunderschöne Bärenspray gekauft. Also ich werde die Tasche als Andenken auf jeden Fall mitnehmen. Aber das Zeug hier, das darf ich wohl nicht einführen nach Deutschland, will es auch gar nicht. Warum auch? Vielleicht als Andenken, aber ja. Und hoffe für die Bären, dass ich das nicht benutzen muss. Ja, gute Nacht.